Die Liebe, jeder sucht sie und jeder will sie finden. Manche suchen sie ihr ganzes Leben. Nur wenige Menschen haben das Glück, die einzig wahre Liebe zu finden. Diese zu finden ist jedoch essentiell, um den Sinn des Lebens zu verstehen. Ich habe sie in dir gefunden und somit auch den Sinn des Lebens. Ich habe sie in dir gefunden. Du machst mein Leben lebenswert. Ich kann dir gar nicht sagen, wie glücklich ich bin, nichts zu haben. Dieses Glück kann ich nicht in Worte fassen. Schon kurz nachdem wir uns kennengelernt haben, wusste ich, du bist etwas Besonderes. Ich merkte schnell, dass du die Frau bist, mit der ich den Rest meines Lebens verbringen möchte. Du bist am Fels in der Brandung. Ich kann mir kein Leben mehr ohne dich vorstellen. Du nimmst mich so an, wie ich bin. Nur durch dich habe ich begriffen, welche Bedeutung und tragbar das Wort Liebe hat. Du bist mein Zuhause. Ich komme zu dir nach Hause und das ohne mich zu verstellen. Ich habe durch dich gelernt, dass wenn man der Liebe die Tür öffnet, diese aus einem Haus ein Zuhause macht. Nur durch dich habe ich erfahren, was es bedeutet, uneingeschränkt geliebt zu werden. Ich habe noch heute, wenn ich an dich denke, Schmetterlinge im Bauch. Ich liebe es, meine Zeit mit dir zu verbringen. Seit ich dich kenne, liebe ich dich von Tag zu Tag mehr. Ich liebe dich dafür, dass du aus mir einen besseren Menschen machst. Ich liebe dich für deine liebevolle und offene Art. Ich liebe dich dafür, dass du jeden Raum mit Leben füllst. Ich liebe dich dafür, dass du da bist, wenn es mir schlecht. Und deshalb stehe ich heute hier, um dich zu meiner Frau zu lohnen. Ich verspreche dir, dich immer zu lieben und zu ehren, im Guten wie in Schlechten zu haben. Ich möchte den Rest meines Lebens mit dir verbringen und mit dir zusammen allgemein. Ich kann dir gar nicht sagen, wie sehr ich mich auf dieses für immer mit dir freue. Du bist ein Teil von mir geworden und ohne dich fühle ich mich unvollständig. Ich freue mich auf viele wundervolle Jahre mit dir. Wir beide, gemeinsam, für immer. Ich verspreche dir, für dich da zu sein und auch in schweren Zeiten für unsere Liebe zu kämpfen. Ich verspreche dir, dass ich dich immer lieben werde und dass ich dir diese Liebe zeigen werde. Danke, dass du mein Leben zum Leuchten bringst. Danke, dass du dich für mich entschieden hast. Unser für immer beginnt heute hier vor Gott. Ich verspreche dir, dass du mein Leben zum Leuchten bringst. Ihr beide seid Glückskinder. Ihr seid vor eurer Geburt schon angeliebt worden. Diesem Liebe teilt ihr jetzt auch untereinander und erweitert sie. Dass ihr unsere beiden Familien zusammengeführt habt, macht uns alle glücklich. Und dadurch haben wir auch einen weiteren Schatz auch für uns entdeckt. Tamara, ich bin sehr stolz und glücklich, dich als Schwiegertochter zu haben. Nicht nur, weil du den Philipp glücklich machst, sondern es ist auch schön, dass wir ihn so gut verstehen. Ich wünsche euch von ganzem, ganzem Herzen alles Liebe und Gute für einen gemeinsamen Weg. Und dass eure Liebe zueinander wächst und sich vertieft. Und dass ihr euch schon noch in vielen Jahren gemeinsam so verliebt in die Augen schaut. Und dass ihr euch schon noch in die Augen schaut. Oh, I'll find you forever, you and me together And we'll never reach the end So let's love you Ich liebe dich von ganzem Herzen, mein Liebster, mein Schatz, ab heute mein Ehemann